So, GameStop hat heute geschrieben, dass es leider nicht kann geholt kann. Aber ich probiere gleich, ob ich es irgendwo bekomme. Müsste möglich sein, ich frage mal um. Grüezi, ist GTA schon draussen für PS4? Nein. Wann kommt es nicht? Das weiß ich jetzt noch nicht, ob es jetzt nächste Woche oder so. Okay, alles gut. Super, danke. Auf Wiedersehen. Grüezi. Das GTA 5 auf PS4. Ist das schon draussen? Was? GTA 5 auf PS4. Ja. Ist das schon draussen? Sollte eigentlich da mit dabei sein. Okay. Ich habe gemeint, das hätte heute sollen kommen von dem. Nein, also ich schaue mal kurz hin. Ja, ist gut. Ah, GTA 5. GTA 5, ja. Ich schaue mal kurz hin. Super, danke. Voilà. PS4, fantastisch. Genau. Danke vielmals. Ja, Schönen Abend noch. Merci. Merci. Ade. Schaut mal, was ich hier habe. Ehrlich gesagt, es ist schneller gegangen, als ich gedacht hätte. Ich habe nur zwei Versuche gebraucht. Ein Laden hat nicht einmal gewusst, dass es rauskommt. Habe ich das Gefühl. Und ja, der zweite Laden hat mir es ohne Probleme rausgegeben. Die nette Dame ist noch schnell hintergegangen. Ah, Moment mal schnell. Dann noch schnell etwas Herziges für alle. Ja, jedenfalls, seht ihr, es geht ziemlich einfach eigentlich. Ich habe zwar ein bisschen beschissen, indem dass ich gesagt habe, es kommt am 17. raus, also ich habe das Gefühl, es kommt heute raus. Aber ja, jetzt muss ich leider den netten Leuten von GameStop sagen, dass ich es schon habe. Und jetzt schnell heim. Bis nachher. Boom! Yes, ich bin schon daheim. Jetzt geht's schnell. Und wenn ich will, kann es schnell gehen. Ja, packen wir das Ding mal aus. Ich muss schon sagen, ich habe ein bisschen ein schlechtes Gewissen wegen dieser netten Dame, die mir das Game verkauft hat. Weil sie hat wirklich keine Ahnung gehabt, dass das Game heute nicht dürfte verkauft werden, sondern erst morgen. Ich meine, ja, das wäre wahrscheinlich, wie wenn ich irgendwie Franz K. Weber würde arbeiten. Und irgendein Typ kommt und sagt, hey, ist die neue Barbie mit gefühlsechten Silikontitten schon draussen? Dann würde ich sagen, ja, weißt du was, ich gehe schauen da hinten und dann würde ihm sie geben. Und wieso? Weil ich mich eben nicht für so Shit interessiere. Also, für Titten interessiere ich mich schon, aber nicht so für Gummigi. Also ja, für Gummigi interessiere ich, fuck, egal. Egal, jetzt tun wir uns konzentrieren aufs Wesentliche. He? Da hat eine Karte dabei, finde ich geil, weil die alte habe ich völlig verkribbelt. Das ist so in Ordnung. Ah, und übrigens, wenn ihr so jemanden habt, der euch das Game früher verkauft, das Schlimmste, was ihr machen könnt, ist die Person verpfeifen oder im Internet freigeben, wer genau wo das euch das verkauft hat. Weil erstens... Oh, mein Code. Erstens kann dieser Person gekündigt werden, was ziemlich scheiße wäre für die Person, weil die, sorry, eben, die hat jetzt echt nichts dafür können. Und zweitens, ihr wollt euch die Person aufheben fürs nächste Mal, wenn ihr wieder mal das Game früher habt, dann geht ihr einfach wieder zu dieser Person, weil ihr genau wisst, die checkt es nicht und die verkauft es euch wieder früher, oder? Darum, gebt Sorge zu so Personen. Das ist wie eine Beziehung, die ihr mit diesen Leuten eingeht. Das ist eine Beziehung, die ein Leben lang halten kann. Okay. Und jetzt probieren wir das. Bis später!